eso, por eso que se fue. ¿Está bien? Awe. Mixek kjoal. Ja, net. Das is voll easy, oder? Das is voll easy. Dann gehn ma praktisch, wo fangen ma an? Fangen ma hinten rechts. Ich geh in das mittlere einfach. Oder ich geh Christbaum. Ja, uns hinten is wieder nix. Christbaum han zwei Kisten. Ich bin im Erdgeschoss. Ja. Ey, jetzt haben wir den gleichen Tag für uns. Is da echt keiner gekommen, oder? Na. War ja eigentlich schon relativ spät, würd ich sagen, also. Is da noch eine? Da is noch eine, ich hab drei Kisten. Zwei Slurpees. Ach, ich Vollidiot. Aber der wird sich auch noch einkriegen wahrscheinlich. Ich geh jetzt mal. Oh, Anfängerfehler vom Feinsten. Ist zusammengeschlagen. Ja. Ich hab da ohne Ende Loot, aber is auch wahrscheinlich. Ja. Ja, so, das passt. Na, irgendwie. Oh, jetzt hab ich Greens. Ah, ich hab zwei grüne Sturmgewehre, braucht der etwa eins? Und ein Slurpee übrig. Ja, alle. Der hat alles brauchen. Dann lass ich's liegen einfach, oder? Bei 330. Wo sind sie denn jetzt grad? Wo, wo, wo? Da sniped einer noch von hinten rum. Die haben sich aufgeteilt. Da vorne is einer hinten geblieben beim Snipen. Digga, ich hab einen ausgeschaltet. Ah, mir hat auch einer. Scheiße, einer is down von denen. Der liegt auf 60 ungefähr. Geh runner, geh, rutsch runner. Ja, ich komm runner, warte. Hab die, ich hab die, ich hab die, ich hab die. Dahinter, dahinter. Oder, ha? Fuck. Jetzt hab ich Grund und nicht, dass die aufkommen. Also der, wo down is, den kann man noch einmal hinten umbringen. Ja, der läuft von 100 um. Vom Norden. Von Norden, 15, der guckt. Müssen wir schnell mit. Was siehst du? Rudi, pass auf, links. Ja, ja, ja. Der kommt da gleich. Ja, ja. Ah, hab ihn down, Wichser. Oh, ich hab auch einen eliminiert. Der war ein Kill. Is noch einer da jetzt, oder was? Nein, liegt alles Loot, das ganze Loot. Oh, wie viele Kills habt ihr? Oh, lasst mir auch was über, Leute. Ich hab fast keine Muni mehr. Ja, eigentlich schon, aber. Oh, eine blaue Shotgun, den mag ich. Ah, scheiße. Alter, mir, Mann, leck mir am Arsch, beide ausgeknockt. Baut mal was. Hinter uns, hinter uns, hinter uns! Ja. Wieder hinter uns. Scheiße. Ich bau schon. Ich hab noch Zeit, ich hab noch Zeit. Ich hab ihn, ich hab ihn. Ich hab ihn eliminiert. Gut. Keiner mehr da, ja. Okay. Schnell wiederbeleben. Schnell wiederbeleben. Ja, mach die, Rudi. Nein, pressiert nicht. Ich tu den nur looten. Nein, ich tu dabei wiederbeleben. Boah, kommt mir wieder einer von hinten, ey. Das ist echt. Krieg ich einen Anfall bei sowas. Ich hab gedacht, einer von uns hat aus Versehen. Ja, kriegt man da auch was, wenn man einen Haufen wiederbelebt? Das war jetzt der vierte Mann schon. Ja. Gibt sicher auch was. Gibt's eigentlich noch einen Loot, einen übrigen irgendwie? Alter, da hinten liegt noch was Lilas, warum nimmt das keiner? Ja. Ich brauch einmal was Gescheites. Was? Ich geh mal in Zone, Leute. Leute, Zone. Zone, ja. Ja, ich hab die Scharfschütze sogar, brauch ich noch. Also 35 Sekunden. Ist jetzt da noch was da, oder was? Ja, dann lauf mal, lauf mal. Nein, da ist nichts mehr. Lauf. Lauf mal los, über Straight. Straight, straight, nicht lang nachdenken. Bis 13. Ja, wir haben ja gleich da, aber vielleicht müssen wir uns ja gleich wieder was bauen. Aber Buse, du darfst da was reinhauen, Alter. Du hast nicht mehr viel. Ja, ich hab jetzt nicht viel Zeit gehabt, weißt, mit Schießen und Wiederbeleben. Oh, der Loot Drop, Alter, schaut mal das an. Oh. Geht das noch? Wo ist er? Der geht noch. Wo denn? Der geht noch. Wo denn? Ja, mach ihn auf, nimm alles mit. So, nimm ihn mit, ja, nimm ihn mit. Ich hab sogar noch was frei. Scheiße, ja, nimm was. Ich kann nix nehmen mehr. Ich muss was nehmen. Wart, lasst mir was. Ach so, ja. Lasst mir was, weil dann geh ich nicht hin. Ja, doch, ich lass dir schon was. Ja, okay, weil ich hab noch einen Platz frei. Was haben wir denn da jetzt? Ich brauch da noch mal Energizer, Mann. Warte, den nehm ich schon. Hm? Okay, weiter. Achtung, Zone. Also ich war in der Zone. Schaut gut aus. 13 Leute, 4. Oh, was ist da? Eine lilane Pumpgun, wer braucht die? Ich darf die sofort nehmen. Da die auch nehmen. Ja, die liegt da, liegt da drin. Eine goldene Sniper. Das war eine Falle auf, gell? Ja, aber lila, ne. Oh, da hinten. Da hinten bauen sie auf SE. Aber ich glaub, das ist. Kann jetzt auch ein wenig snipern. Weil wir sind, was soll man auf den Hügel raufgehen? Links von uns. Moment, Moment, auf den Berg links von uns gleich. Ich bau mir mal auf. Wo? Ach so, ja, da am Babusi noch. Na, des wollt ich jetzt wieder net. Na, jetzt fahr ich obi! Vor lauter blöd. Jetzt warte mal, jetzt haben wir noch 8 Sekunden, ja. Ja, haben wir drin. Ja, aber jetzt wird's dann spannend. Ah, haben wir grad noch drin. Geil, geiler Spot. Ich glaub, da hinten haben auch. Oh, über uns, ja. Oh, über uns haben's gebaut. Ja. Warum ist mir vorher? Ich glaub, jetzt keiner, Mann, ist keiner mehr da. Können wir da rauf? Mann, das müssen wir reißen, haben grad noch drei Teams. Ja? Ah, klar. Also ich geh da auf bei SE. Da snipert einer. SE laufen sie und bei E snipert einer. Bin jetzt auf dem Spot da ganz herum. Da ist ein Sniper. Ja, soll ich snipern, oder was? Oh, ja, Achtung, da haben sie ja! Scheiße, das haben wir Feinde! Wo denn? Wo, Mann? Was schon? Wo? Wo? Ich bin noch einer da. Unten. Wieder Loot des Todes. Es hat. Oh, ich hab mich gesnipert. Scheiße, ich hab bloß noch drei Energy. Ich muss mir da noch einen Loot holen. Ah, was ist denn das? Applaus. Ja, waren da echt Leute oder was? Ja, krass. Oh, das brauch ich unbedingt. Ich hab mir gedacht, das seid ihr. Ich hab mir gedacht, das seid ihr. Ja, ich hab mir schon gedacht. Ja, lasst mich auch noch rein, Leute. Bau dir. Ja. Bau dir. Ah, jetzt komm ich. Ah ja, ich bin drin. Wir haben in der Zone, oder? Ich hab null Schuss für den Sniper. Wer hat etwa Schuss für den Sniper? Oh, das wird schon. Ah, da geh her, geh her. Geh her. Komm mal rein, komm mal rein, komm mal rein, Alter. Ich hab hinten eine Tür gebaut. Hinten ist eine Tür. Jetzt komm ich da wieder nicht. Bin drin. Der Loot Drop ist jetzt über unserer Basis. Kannst du nur Sniperschuss geben? Ja, jetzt warte mal. Alter, ich bin anders. Ja, da kommt der Loot Drop. Ah, nimm mal 35. Alter. Ich mach da mal die Tür zu, ne? Sechs da noch ein. Oh, ja. Ja, die haben da unten, ich hab's ja schon gesnipert, Alter. Wo? Ja, warte, wir müssen da mal ein wenig anders bauen. Da waren's drin, ja, beim SE. Nicht da jetzt. Geh außer, Mace. Einen hab ich noch abgelassen. Passt auf, nicht vor lauter Bauen, dass sie auf einmal da stehen, gell? Bei SE waren's unterhalb dem Berg, da haben sie so ein Dreieck gebaut, siehst du das? Also L gebaut, so wollte ich sagen. Wo, wo, wo? Du, die haben, glaub ich, Richtung Berg gelaufen. Zu uns halt, oder? Ja, ich schätz. Die stehen jetzt gleich vor uns, da wird's sehen. Jetzt kommt der Loot Drop, aber. Der Loot Drop über uns! Der Loot Drop, Alter! Geil. Das sag ich doch die ganze Zeit schon. Ja, aber schaut's lieber auch noch, wo die han. Die müssen irgendwo da unten sein. Oder hinter uns. Also jeder nimmt jetzt eine Himmelsrichtung. Wir haben ja vier Leute. HP baut auch noch. Rudi, Babuse, geh rein. Ah, voll. Ja, baut so noch ein paar Fallen. Ah, ich kann auch noch ein paar Fallen bauen. Eigentlich hier. Wo han denn die Pisser? Kannst du auch an die Wand bauen. Nicht, dass die hinter uns kommen. Ja. Ich hab's. Also, ich hab's. Der Rudi, du schaust. Da kommen's. Nordwest, Nordwest kommen's. Nordwest, Nordwest. Ah ja. Warte, ich wirf Granaten. Ja. Wo Nordwest? Vom. Ah. Scheiße, jetzt fahr ich runter. Mei, jetzt kommt man wieder nicht mehr rein. Ich muss rein. Wo ist er denn? Also einer ist hier. War's das schon, oder was? Ach, die einer da. Also viere. Oh. Sechs ist ja. Er schießt. Leute, da baut einer, da baut einer, da baut einer. Wo? Da baut einer. Wo, wo? Da kommt er rauf. Wo? Was für Himmelsrichtung? Ja, ich weiß, ich kann jetzt nicht schauen, 75 oder was. Okay. Wo ist er denn? Da. Ich glaub, der ist runtergefallen. Oh, baut der da neben uns? Nicht ganz dicht. Granaten. Gut gesehen, aber, muss ich sagen. Jetzt hab ich keine Granaten mehr. Nimmt sich halt jeder mal eine Himmelsrichtung vor. Wir sind vier. Ja. Ich weiß nicht, warum ich nicht. Ich schau Norden. Ich schau den Weg Norden, wo der Loot Drop ist. Ich schau Richtung Südosten. Mann, da ist der Loot Drop mitten in der Luft, schau dir das an. Südosten. Wir haben ja noch in der Zone, Leute. Bei 30. Ich schau Süden, Südosten. Dann schau ich. Also ich bin Nordwesten, Norden, unten. In den Norden eher, da wo der Da is einer, ich hab einen. Süden, Westen, Südwesten, Süden, unten. Südwesten. Süden. Ah, da wieder. Ja, einer war drunten, der wirft Granaten auf. Oh, zu mir einer. Shit, pass auf. Ich seh ihn nicht. Ich seh ihn auch nicht. Ja, nicht. Der muss hochgehen. Muss hochgehen. Was, die andere Richtung? Die werfen Granaten auf, da von Süden. 165. So, ja, 165 steht er. Boah, ich bin down. Oh, Granaten hab ich erwischt. Ich hab einen down, ich hab einen down, ich hab einen down. Ah, ich bin ganz down. Halt's durch. Nachladen. Wart. Ich seh ihn. Ich fahr weg. Den hab ich! Ja, bei uns hab ich, Rudi, genau. Hab ihn down! Einer ist hin, einer ist hin, ich bin aber hier unten. Scheiße. Der andere baut unter dir noch. Unter dir, der ist da direkt am Boden unten. On the ground. Aber ich muss mich heilen. Boah, leck. Sniper. Rudi, geh weg da. Alter. Da ist er, ich seh ihn. Im SE da unten. Hast du noch Granaten, Mace? Nein, der hat eben schon abgeworfen. Auf Südosten ist er. Also zwei sind's noch, gell? Buse, unter uns ist er. Ich muss mal Medikit. Ja, ja, ich brauch erst einmal, ich brauch erst einmal Mus. Ihr könnt euch, schaut auf, da ist, ja, wir müssen in die Zone, ey. Ja, genau. Ihr könnt euch ja oben umbauen quasi. Wo um? Ja, ihr könnt euch einfach geradeaus runterbauen. Da. Schießt das zusammen. Boogie-Bombe. Schießt das zusammen, ich bin da unten. Komm, auf geht's. Ich hab keine Boogie-Bombe. Also Boogie-Bombe. Ja, aber ich schieß. Bloß noch der. Wir haben zu viert. Das ist nur noch einer, Leute. Ja, mach sie fertig, die Wichser! Ja, ich schieß eh schon ein, wo ich kann, ich seh ihn aber nicht. Wo ist er? Ich hau jetzt rein, ich hab 300 Schuss. Da hinten ist er, hinten ist er. Ich hab ihn ausgenockt! Der ist ausgenockt! Warum ist der ausgenockt? Yes! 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 Ah! Jawohl! Jo! Sauber, Leute! Epischer Sieg! Ah. Alter, boah, das ist geil. Zittert hab ich wie a Sau.